Herzlich willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Video. Heute eine kleine Victorinox Geschichte. Ich habe vor mehr als 30 Jahren ein defektes Victorinox geschenkt bekommen, bei dem die große Klinge abgebrochen war. Und ich hatte damals auch nicht wirklich Interesse dran und auch die Griffschalen waren schon sehr beschädigt, und so wanderte es in die Werkzeugkiste und hat seitdem seinen Dienst vertan und wurde für allerlei Arbeiten missbraucht. Vor 2 Wochen ist mir dann wieder in die Hände gefallen und ich dachte mir, das hat es nicht verdient. Und ich überlegte, was ich tun könnte. Und so kam ich auf die Idee, ich hatte auch noch ein altes defektes Spartan, dass ich aus diesen 2 ein neues Messer mache. Und so zerlegte ich das Messer und stellte dann dabei fest, dass auch die Leine einiges abbekommen haben und das mir nicht so gefällt. Und überlegte, was machst du jetzt? Und so beschloss ich, aus G10, das man ja sehr gerne im Messerbau verwendet für Griffe und auch für Leine, die Leine nachzubauen. Gesagt, getan. Also verwende ich die Original als Schablone und baute dann das neue Messer mit GC-Leine. Also das alte, neue Messer. Die Griffschalen von meinem Spartan, das mal ein Werbegeschenk waren bedruckt. Den Druck habe ich entfernt und poliert und die Griffschalen dann bemalt. Das ist mir leider nicht so gut gelungen, aber zum Zeigen. Ich wollte es euch nicht vorenthalten. Es ist, glaube ich, doch ganz gut. Hier ist mir der Lack etwas verlaufen, beziehungsweise nachdem ich es besprüht hatte mit Sprühlack, ist die Farbe ein bisschen verlaufen. Und auch den kleinen Schraubendreher habe ich schwarz gestaltet und die Stecknadel hat einen schwarzen Kopf. Den Zahnstocher habe ich weiß gelassen, aber die Pinzette hat auch etwas Farbe bekommen. Und so muss sich, glaube ich, jemand fühlen, der ein altes Auto wieder restauriert, das jahrelang keine Beachtung gefunden hat und vor sich hingerostet ist und auf einmal im neuen Glanz erstrahlt. So ging es mir bei diesem Messer hier. Jetzt habe ich es wieder gerne dabei und in den Werkzeugkasten kommt es nicht. Diesmal habe ich euch nicht gezeigt, wie es zerlegt wird und wie ich das gestaltet habe. Da gibt es genug Videos auf YouTube. Wen es interessiert, kann sich die dann bei den Kollegen mal angucken. Mir ging es einfach nur darum, euch mal wieder eine Idee mit auf den Weg zu geben, dass man Altes manchmal mit neuen Augen betrachten muss, um zu sehen, wie viel Schönheit noch da drin steckt. Und man muss nicht immer gleich was Neues kaufen. Und so haben wir wieder ein neues Reuhessenmesser. Nicht perfekt, aber einzigartig. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und würde mich freuen, euch beim nächsten Mal wieder begrüßen zu können.
bleibt gesund. Euer Roy Hesse.